wir sind jetzt in Österreich, in Austria, in Österreich. Und kommt mal mit. Hier schneit es. Schneit, es schneit. Kommt alle aus dem Haus. Means like, it snows, everybody come outside of the house. Es schneit, kommt alle aus dem Haus. Die Welt sieht wie gepudert aus. It's like, the world looks like it's powdered. Gepudert comes from Puder, the powder. So, und kommt mal mit. Ich zeige euch Schnee und ich bringe euch ein paar Wörter über den Schnee bei. I will teach you a few words about the snow. Ich bringe euch ein paar Wörter über den Schnee bei. Beibringen means to teach informally. Kommt! Komm, Uli. Wartet, ich muss euch mal den Kameramann zeigen. Das ist der Uli. Der ist ganz groß. Und da ist das Hotel. Da schlafen wir. Das ist ein bisschen Schneeregen. So, it's like snow and rain combined. We say Schneeregen. Also es ist ein bisschen nass. Matsche. Ja, Matsche kann man auch sagen. Danke, Uli. Also das ist eine Schneeflocke. A snowflake. Eine Schneeflocke. Ja, das ist ein Schneeball. Und ich kann den Schneeball auf Uli werfen. Au, scheiße. Wenn wir uns mit Schneebällen bewerfen, when we throw them at each other, wie heißt das, Uli? Schneeball-War. Ja. Schneeballschlacht. Schneeballschlacht, genau. Wir sagen Schneeball-Schlacht. So Snowball und Schlacht is like a war. But schlachten also means to butcher an animal, for example. Also ich schlachte das Schwein, is like, yeah, I butcher the, what is it called? Pig. Was haben wir noch, Uli? Noch eine Idee? Schneemann. Schneemann, stimmt. Oh, ganz wichtig, ist Snowman. Also, wir haben hier das. So, noch ein. Das. Scheiße. Also, und wir bauen einen Schneemann. We are building a snowman. Und ist der Kopf. Ist der Head. Gut, was noch? Was ist noch wichtig? Ah, ein Schneesturm. It's like a snowstorm. Heute Abend kommt ein Schneesturm. For example, today there's gonna be a snowstorm. Und hast du noch eine Idee, Uli? Ja, eine Schneeschaufel. Oh, wichtig, ja. Meine Hand. Ja. Im Schnee. Ja. Auf Anja. Also eine, warte, jetzt halten. Eine Schneeschaufel. Oh, die Linse ist nass. The lens is wet. So, ich putze mal die Linse hier. Was heißt das auf Englisch? I clean the lens. Schneeschaufel ist like the snow shovel. Also wir schaufeln den Schnee. Zum Beispiel ich schaufel den Schnee. Das ist Schaufeln ist auch ein Verb. It's also a verb. So, und jetzt sind wir fertig. In Österreich ist es echt schön. It's really beautiful here, oder Uli? Ja, vor allem du. Sehr, sehr schön. In Deutschland schneit es noch nicht. In Germany it hasn't snowed yet. In Berlin oder in Leipzig. Aber hier ja, wir sind in den Bergen. We are in the mountains. Woo! Tschüss!